Nie könnte ich schweigen, wenn ein Unheil naht, das meines Volkes Sicherheit bedroht. Was macht denn Kreon mit unseren beiden Brüdern? Ich will auch eine Heldin sein. Mein Vater ist Politiker. An der Umgehungsstraße. Lasst mich auf meine Art wahnsinnig sein. Als ob du liebend gern zerstörtest, was du liebst. Doch du, Antigone, bist noch nicht tot. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Ob mir bewusst sein, was ich da behaupte? Na klar, ich war ja allgemein bekannt. Wir alle sind gestern. Wir alle sind gestern. Wir alle sind gestern. Untertitelung des ZDF.